Anliegerfrei, ich weiß nicht, ob der hier überhaupt parken darf. Nein, Anliegerfrei ist hier. Ach, das gilt für hier. Also kann er da ruhig parken. Ja, theoretisch. Heute haben wir den 25. Dezember 2023, zweite Weihnachts-, erste. Erste Weihnachtsdag. Und zwar hier am Hohenzen eine kleine Überschwemmung. Und hier haben wir gerade ein Problem, hier hat ein Auto falsch geparkt. Anliegerfrei, man sieht das Schild. Also der, weiß nicht, ob er da parken darf, aber ich würde jetzt einen Abschlupfwagen holen. Aber normal macht man sich da nicht drüber lustig. Sie lächeln aber auch, ne? Ja, heute haben wir den dritten Weihnachtstag 2023. Mir ist dieser Wagen aufgefallen, die beste Werbung, Metallbau Gorni. Am 27. Dezember 2023 haben wir hier einen Falschparker, ne? Und, ähm, aber Abschlupfdienst kommt schon. Das ist die beste Werbung, ne? Müssen wir ja verpixeln, deswegen sage ich, Metallbau Gorni. Verpixeln wir, dass wir hier keine Schleichwerbung machen. Heute am dritten Weihnachtstag, dritter Weihnachtstag haben wir heute, ne? Stimmt doch, ne? Ja. Ja, siehste. Da habe ich mir jetzt extra Gummistiefel geholt, ne? Damit ich den Wagen wegfahre, ne? Sonst kommt, steigt das Wasser vielleicht noch und dann springt er nicht an, ne? Das wollen wir ja nicht. Sollte man eigentlich immer dabei haben, ne? Ja, der Abschleppdienst kann kommen. Die Abschleppstange haben wir ja schon da. Jetzt wollte ich eigentlich den Wagen hier rausholen, aber alleine schaffe ich das vielleicht nicht. Und da suche ich noch eine hübsche Blondine, die mir dabei hilft. Ne? Schuhgröße? Urlaub, 40. 40. Also die nette Dame muss Größe 40 haben und ich hoffe, dass es 45. 40, sonst kriegen wir das nicht hin. Oh Mann. Ja, hier haben wir auch einen Schwimmer oder Nichtschwimmer? Halbwegs. Halbwegs, also so ein bisschen keiner schwimmt. Er friert nicht. Hier im Dezember 2023, kurzärmlich bei dem Wetter, hat voll die Abwehrstoffe. Ich glaub, ich bin im Wasser gebaut. Aber schwimmen kann ich kaum. Wer zieht mich raus? Ich glaub, ich bin im Wasser gebaut. Halt die Luft an und hau. Wie tief das Meer ist, siehst du nicht vom Ufer? Über Meer die Sonne, in jeder Hand ein Ruder. Ich treibe ohne Ziel, gucke müde gegen's Licht. Über Meer kreisen Möwen, irgendwann flieg ich mit. Ängste versenkt in Marianne graben. Können wir das, was ich mich nicht trau, zusammen sagen? Mit schwarzen Wolken in meinem Kopf, die Flut hält mich gefangen. Und steigt mir bis zum Hals und fließt mir über meine Wangen. Ich glaub, ich bin im Wasser gebaut. Aber schwimmen kann ich kaum. Wer zieht mich raus? Ich glaub, ich bin im Wasser gebaut. Halt die Luft an und tauch, ziehst du mich raus. Zu emotional, für Regentage. Zu emotional, zu emotional.